الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا
إله إلا الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے یوں کہ جلسہ سالانہ گزشتہ اتوار اللہ تعالیٰ کی رحمتوں اور بے انتہا احسانات کا اظہار کرتے ہوئے پھیلاتے ہوئے اپنے اختتام کو پہنچا. جو خطوط مجھے آ رہے ہیں ان لوگوں کے جنہوں نے MTA کے ذریعے اس جلسے میں Mit Gottes Gnade ist یا die Jalsa Salana Großbritannien وہ لوگ بھی جو am letzten Sonntag کے ذریعے سے اظہار کر رہے ہیں جو بذات خود جلسے میں شامل ہوئے mit اور اسی طرح شامل ہونے والے Gottes Segnungen und Gnaden zu Ende gegangen. Die Briefe, die ich von denjenigen erhalte, die über MTA die Jalsa gesehen haben, اور احسانوں کی بارش کو برستے ہوئے دیکھا. اللہ کرے oder jene, die یہ جذبات hier anwesend waren یہ پاک تبدیلیاں جو ہر ایک und اپنے اندر auch die Meinung یہ اللہ تعالیٰ کے فضل اور رحمت derjenigen, die hier waren und کی یہ محسوس کیا direkt dies mitgeteilt haben. Sie haben alle ausnahmslos عارضی نہ ہوں gesagt, dass sie اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام die Gnaden Gottes herabregnen gesehen haben. Möge پورا کرتے چلے جانے والے dieses Gefühl und diese Gnaden, die ein jeder von ihnen آپ فرماتے ہیں gesehen hat, کہ ہماری جماعت کو mögen diese Gnaden immer während sein یہ اصل مقصد نہیں تزکیہ und die اور اصلاح ضروری ہے. Absichten von Hazrat Masih Islam mögen wir dazu befähigt werden, diese Absichten zu erfüllen. Hazrat Masih Islam sagt, صرف باتیں نہ ہوں unsere Gemeinde عارضی soll nicht damit بلکہ begnügen, Gutes zu sagen, اس sondern sich selbst zu reinigen und zu reformieren ist notwendig. Deshalb bin ich gesandt worden.
Also sagt also, unsere Gedanken, unsere Gefühle sollen nicht nur Aussagen sein, es sollen nicht vorübergehende emotionale Sachen sein, sondern sie alle sollen dazu dienen, dass man diesen Zweck erfüllt, was Al-Masih Islam für uns wünscht. In den Briefen und auch in den mündlichen Mitteilungen ist das gesagt worden, alles was brieflich oder mündlich mitgeteilt worden ist, das möge zum Teil unseres Lebens werden und wir mögen dazu befähigt werden, immer darüber nachzudenken, das zu verinnerlichen, und nur dann können wir immer uns darum bemühen, sich selbst zu reformieren. Man sollte immer beachten, dass es so viele hohe Ausgaben gibt für die Jalsa Salana und es gibt viele Bemühungen seitens des Khalifa der Zeit und von Nizam Jamaat für die Veranstaltung der Jalsas, und deshalb sollte man versuchen, tatsächlich das Gute, was man dabei gesehen hat, gelernt hat, zum Teil des Lebens zu machen, und nur dann können wir unserer Verantwortung gerecht werden. Und nur dann können wir sowohl individuell als auch als Jamaat noch mehr Gnaden Allahs erlangen. Gott hat gesagt, La in shakartum la azidannakum, wenn ihr dankbar seid, so werde ich euch noch mehr geben. Gott hat also hier eindeutig und klar darauf hingewiesen, auf dieses Prinzip hingewiesen, dass euer Fortschritt darin besteht, dass ihr die Gnaden Gottes auf die beste Art und Weise benutzt und davon profitiert. Wenn ihr die Gnaden Gottes sieht und nicht so dankbar seid, wie es sein sollte, und dann ist dies nur eine mündliche Aussage und nichts mehr. Dass wir die Jalsa gesehen haben und Gutes dort gesehen haben, die Gnaden Gottes gesehen haben, davon profitiert haben. Der wirkliche Nutzen wird nur dann vorhanden sein, sichtbar werden, wenn man in Wahrheit darüber dankbar ist und das Gute in sich aufnimmt. Wenn ich jeden Tag meine Post sehe, dann sehe ich die Gnaden Gottes, wie sie den Mitgliedern der Jamaat zuteil werden. Auch auf meine Besuche sehe ich, wie die Jamaat die Gnaden Gottes erhalten, und deshalb ist das so, dass man in jedem Augenblick die Gnaden Gottes auf die Jamaat herabregnen sieht. Aber ein jeder Ahmadi soll auch individuell Dankbarkeit zeigen. Ein jeder Ahmadi soll den Gnaden Gottes gegenüber dankbar sein, und die beste Weise, dies zu verwirklichen, ist, dass man versucht, die Nähe Gottes zu erreichen. Ich habe über die Gnaden Gottes auf der Jamaat gesprochen. Im letzten Monat war ich in Deutschland
bei der dortigen Jalsa und außer der Jalsa gab es auch andere Programme in Deutschland und auch sie waren alle sehr erfolgreich mit Gottes Gnade. जो इस बात का इदराक रखता है कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की बैत में आकर मेरी तरजीहात बदल गई हैं, मेरी ज़ात की खुशियाँ Und बात die Jalsa kam und रज़ा से अब ging हो गई। वो हर वक्त und hinterließ diese Gnaden Gottes zurück. Und ein jeder Ahmadi, dem dies bewusst ist, मौऊद अलैहिस्सलाम dass nachdem er ein Ahmadi geworden ist, dass seine Präferenzen, seine Prioritäten sich geändert haben, से हमें नवाज रहा है। dass हमारी रूहानी nun seine Präferenzen und seine Priorität हमारी Gott gilt हमारी und इबादत के dass मकारों की बेहतरी और तरक्की के भी er wahrnimmt, wie Gott uns seine Gnaden erweist, wie er seine Versprechen mit Hazrat Masih Maud erfüllt, wie Gott uns die Möglichkeiten eröffnet, uns selbst zu verbessern, sowohl moralisch als auch spirituell, dass er uns ermöglicht, wie wir das Niveau unserer Gebete erhöhen und verbessern können und nun की बेहतरी की für unsere moralische und spirituelle मौके मुहैया फरमाने Gnaden, für unsere moralische und spirituelle Fortentwicklung uns in wenigen Tagen noch eine Möglichkeit geben wir, nämlich durch den Ramazan. Deshalb बस ist das so, dass wenn unsere Dankbarkeit करते हुए durch Verbesserung unserer भरपूर फ़ायदा उठाने की कोशिश करनी चाहिए। unserer Verhaltensweise अपने अंदर जो पाक तब्दीली हमने महसूस की है sich berührt oder darin zeigt, dann werden wir sehen, dass auch die Gnaden Gottes auf uns zunehmen werden. तो तभी हम Und जलसे के कामयाब इनकात पर deshalb अल्लाह ताला के हकीकी शुक्रगुजार बन सकेंगे। sollten wir versuchen, diese जलसे पर जो इनफिराद Möglichkeiten, die wir erhalten haben, mit den Möglichkeiten des Ramazans zu verbinden und versuchen, मुझे बताने वाले dass wir uns noch weiter verbessern. Wenn wir dies im Ramazan versuchen werden, मुस्तफ़ा so werden wir tatsächlich unsere Dankbarkeit zeigen. और ये तहज्जुद पढ़ने वाले Alles, was wir auf der Jalsa individuell oder gemeinsam erlebt haben, gesehen haben und Leute haben mir berichtet, dass insbesondere 14-15 साल का लड़का है die Jugendlichen und die Kinder waren और यहाँ 3 दिन diesmal beim Tahajjud-Gebet in großer Zahl anwesend und ihre Anzahl अल्लाह ताला war viel größer als letztes Jahr. Und ein Vater sagte zu mir, इन तब्दीलियों को dass er dieses Kind जिंदगी का हिस्सा hat, das 13, 14 Jahre alt ist und es war schwierig, ihn selbst für Namaz aufzuwecken. Und jetzt steht er beim einmaligen Sagen für Tahajjud-Gebet auf. अल्लाह ताला हमें मुहैया फरमाने लगा है। जैसा कि मैंने कहा Und रमज़ान का महीना इंशाल्लाह die Gnaden Gottes können wir dann erreichen, wenn wir diese Änderungen फ़ायदा उठाएं। zum permanenten, ständigen Teil unseres Lebens machen. ना ख़त्म होने वाला शुक्रगुजारी Es ist glücklicherweise so, dass Gott uns in wenigen Tagen eine andere spirituelle Atmosphäre uns schenken wird, wie ich bereits erwähnt habe, अल्लाह ताला in dem Monat Ramazan. Und auch daraus sollen wir größtmöglichen Nutzen ziehen, damit in unserem Leben ein nicht enden इनामों का जिक्र wollendes, चलता है। eine nicht enden wollende Dankbarkeit in unserem Leben sich fortsetzt. Möge Allah uns dazu befähigen. जिक्र
इंसामिया या कारखाना so wie es meine Praxis ist, dass ich nach Jalsas होने के लिए über die Gnaden Gottes während der Jalsa spreche, शुक्रगुजार nicht aus Stolz und nicht करना भी जरूरी है और आ हजरत mit der Absicht, dass sie was Großartiges geleistet haben, berichten die Organisatoren darüber, sondern wir sprechen darüber aus Dankbarkeit Gott gegenüber. ये शुक्रगुजारी का मजमून बयान होता है। Deshalb, damit wir auch uns gegenseitig Dankbarkeit zeigen, denn der heilige Prophet ﷺ hat gesagt, wer auch den Menschen gegenüber nicht dankbar ist, wer den Menschen gegenüber nicht dankbar ist, ist auch Gott gegenüber nicht dankbar. Und deshalb sprechen wir über शुक्रगुजार होना चाहिए। diese Sachen und die Ereignisse, die dabei erwähnt werden, führen zur Verstärkung des Glaubens an Gott. शुक्रगुजारी ये है कि वालिदैन Ich habe schon erwähnt, dass die Jugendlichen und die Kinder verstärkt beim Tahajjud-Gebet anwesend waren und in diesem Zusammenhang sollten die Eltern Gott gegenüber dankbar sein, dass er unseren Kindern जलसे के dazu befähigt hat und die मालिक की नुमाइंदगी की wahrhaftige Dankbarkeit in diesem Zusammenhang wäre, dass die Eltern sich diesen Nawafil, diesem freiwilligen Gebet noch mehr Aufmerksamkeit schenken. Ich hatte am dritten Tag erwähnt, dass इन अल्फाज पर मुख्तलिफ कौम aus 96 Ländern होते हैं जो आपने फरमाया Vertreter bei dieser Jalsa anwesend waren तैयार की हैं जो इनकरीब इसमें आ मिलेंगे। अल्लाह ताला und diese Zahl nimmt jährlich zu. बस ये लोग जो आते हैं Also Masih Islam गैर जमात मुसलमान और गैर मुस्लिम भी शामिल होते hat gesagt, Gott hat hierfür Völker vorbereitet, die bald dazu kommen werden. Und man nimmt im Glauben an die Wahrheit von Masih Islam zu, wenn man dies sieht. हैं निज़ाम और जलसे के Und es sind so viele Völker bei der Jalsa anwesend. नहीं रह सकते। Nicht nur Ahmadis, sondern auch Nicht-Ahmadis kommen आप जलसे में सुन चुके हैं und sie werden von der Atmosphäre in der Jalsa beeinflusst und sind davon beeindruckt. कि इतने Und sie berichten darüber, welchen Eindruck sie von der Atmosphäre und der Organisation der Jalsa हो रहे हैं gehabt haben. Sie haben einige bei der Jalsa selbst gehört, die Ghair Ahmadis können nicht mal vorstellen, सवाल ही पैदा नहीं होता। dass solche Organisation, solche große Organisation ohne Probleme फितना पर्दाजों läuft, und zwar mit इतना दखल हो Hilfe der Freiwilligen, die aus verschiedensten Bereichen des Lebens kommen. Weil, wenn es bei आराम से काम कर रहे होते हैं denen solche große Veranstaltungen gibt, so ist es unmöglich, dass sie sowas selbst organisieren, उसका भी वास्ता नहीं है। sondern es ist immer so, dass Leute, die schlechte Absichten haben, sich da einmischen und es wird sehr schwierig für sie überhaupt solch eine Veranstaltung in Frieden durchzuführen. सफाई वगैरह है ये दूसरे शोबे हैं Zum Beispiel Leute, die das Essen vorbereiten, darunter sind Leute, die hohe Posten haben, hohe Stellungen haben in der Gesellschaft, Geschäftsleute sind oder Beamte sind. Genauso bei der Reinigung, तरीकों से Nazafat und
auch in allen weiteren Shobas kommen die Leute aus verschiedensten Bereichen des Lebens. Und das ist eine Schönheit, die in Jamaat Ahmadiyya vorhanden ist, die sonst nirgends zu finden ist. Dann gibt es auch Kinder, die Wasser verteilen, dann Sicherheitsdienst. An verschiedenen Stellen arbeiten all diese Leute überall im Gelände und das mit einem Lächeln und mit einem guten Vorbild, einem guten Beispiel. Und das alles beeindruckte die Gäste. In der türkischen Delegation waren diesmal auch einige Professoren, die nicht Ahmadis waren, anwesend. Als sie die Organisation der Jalsa sahen und diese friedliche Atmosphäre sahen, waren sie davon sehr beeindruckt. Und manche von ihnen hatten sie waren so beeindruckt, dass als sie anfingen zu reden, dass sie nach wenigen Sekunden nichts mehr zu sagen hatten. Und sie waren so im Erstaunen versetzt, was für Menschen die Ahmadis sind, da sie noch Angst haben gegenüber Ahmadis, haben sie vielleicht noch nicht den Mut, Ahmadi zu werden, aber zumindest werden sie den Gegnern der Jamaat selbst jetzt antworten können. Und das ist auch eine der Gnaden von den Gnaden Allahs, dass Gott durch die Jalsas die Zweifel und die Ängste der Nicht-Ahmadis beseitigt. Von den Nicht-Ahmadis, die ich getroffen habe, und auch von den Ahmadis, sie haben alle Dankbarkeit geäußert gegenüber den Helfern, Mitarbeitern, und ich übermittle hiermit ihre Dankbarkeit. Genauso gibt es auch Briefe aus dem Ausland und natürlich auch gegenüber MTA, die einige der Botschaften, die jetzt vorbereitet worden sind, möchte ich präsentieren. Die meisten davon sind aus der arabischen Welt. Eine Nicht-Ahmadi-Frau aus Jemen sagt: Ich bin sehr froh über die Teilnahme an dieser Jalsa Salana. Ich habe einige oder viele meiner Vorurteile über Jamaat Ahmadiyya sind hierdurch beseitigt worden. Ihre Gastfreundschaft war beispiellos. Sie haben sich sehr darum gekümmert, dass die Gäste zufrieden sind. Dann gibt es einen neuen Ahmadi. Er erzählte einem Ahmadi. Er ist am 11. Mai Ahmadi geworden. Er schreibt: Ich habe über MTA die Jalsa Salana gesehen. Die Organisation war hervorragend. Hashim Saib hatte, bevor er hier wegging, hat mir mitgeteilt, wenn er dies früher gewusst hätte, so wäre er selbst, also der Schreibende, auch selbst nach London gegangen und hat er an der Jalsa teilgenommen. Aus Kababir gibt es eine Botschaft. Wir haben die Programme der Jalsa Salana gesehen, fast 30.000
Teilnehmer waren bei der Jalsa anwesend und das alles sah wie मेरे आखिरी तकरीर पर Bienen, die Honig sammeln, दिलों में हजरत und durch MTA और इंसानी ज़मीर को जगाने वाला और haben wir die के आस्ताना को झुकाने वाला था ये खिताब और ये ऐसी हकीकत haben wir Jalsa Salana in der arabischen Welt über MTA sehen können. Dann schreibt er weiter, dass die letzte Rede von Huzur लिखते हैं eine Rede war, die die Liebe zu dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam im Herzen vermehrt hat und die Köpfe vor Gott verneigen ließ. कलमात ने कुछ ऐसा जोश दिल में Und das ist etwas, was heute nur in der Ahmadiyya Muslim Jamaat zu finden ist. आलूद आंखों के Es schreibt ein anderer साथ दोहराने लगे während des internationalen Bets, als alle Diener des Propheten sallallahu alaihi wasallam ihre Hände in die Hand des Khalifa gegeben haben und Bayat wiederholt haben, waren wir so ergriffen, dass wir weinend auch die Worte des Bayats wiederholt haben. और जलसे के माहौल से इत्तला दी जाती रही Ich wünsche mir, dass auch ich hätte dabei sein dürfen, कि जलसे की aber herzlich Glückwünsche an jene, die dort anwesend waren. Wir sind MTA gegenüber sehr dankbar, dass wir alles Wichtige an Reden und sonstigen Programmen mitgeteilt bekommen haben. दुनिया को भी मुस्तफीज फरमाए ताकि इमाम ज़मान की बैत में Arabdesk hat hierbei große Dienste geleistet und uns ein genaues Bild der Jalsa Salana übermittelt. Dann aus Syrien schreibt Yasin Sahib, इन मुल्कों में भी अमन सलामती की फ़ज़ा कायम फरमाए ich möchte von mir und seitens meiner Familie herzliche Glückwünsche überreichen कामयाबी से इन्हें für die erfolgreiche Veranstaltung der Jalsa Salana. Mögen alle Duas des Imam der Zeit akzeptiert werden und möge Gott uns dazu befähigen, dass auch in den arabischen Ländern die Jalsas veranstaltet werden. Eine Frau schreibt, फिर शाम से dass मैं अहमद साहिबा sie sich sehr stolz darüber ist, dass sie ein Mitglied der Ahmadiyya Muslim Jamaat ist, nachdem sie gesehen hat, wie die Jalsa Salana stattgefunden hat, und ich bitte sie um Dua dafür, dass Gott mich dazu befähigt, nächstes Jahr an der Jalsa Salana selber auch teilzunehmen, und ich verspreche nochmals die 10 Bedingungen des Bayat vor Augen zu halten und demgemäß zu handeln. Noch eine Frau aus Syrien schreibt, leider war es mir nicht gegönnt, weil ich das Visum nicht bekam, zu Jalsa Salana zu gehen, aber mein Wunsch ist jetzt noch größer geworden. Leute aus der Welt wollen Weltliches, aber wir wollen, dass wir in ihrer Nähe sind, und ich sehne dem Tag entgegen, dass ich in Mahdi, die Hadikatul Mahdi selber und persönlich anwesend sein darf, und das wird der Höhepunkt meines Lebens sein. अरब इमारात से एक अब्दुल लतीफ साहब हैं Und vielen Dank und herzliche Glückwünsche, dass Sie diese spirituelle Nahrung und für uns bereitgestellt haben. Bitte beten Sie dafür, dass Gott uns immer mit der Gnade von Khilafat verbunden hält. ये जलसा उन लोगों पर गलबा का ऐलान Aus Arab Emirats schreibt ein Mann, लेकिन अल्लाह ताला अपना नूर पूरा करके रहेगा herzliche Glückwünsche zur erfolgreichen Veranstaltung der Jalsa Salana. लिखती हैं अमीमा साहब Ohne Zweifel ist Jalsa Salana eine Gelegenheit, gute Gewohnheiten zu verstärken, मुबारकबाद अर्ज करना चाहती हूँ और खुदा und es ist auch ein Zeichen für jene, die mit ihrer Puste das Licht Gottes ausblenden möchten.
aber Gott wird sein Licht unbedingt erfüllen. को भी इस मुबारक जमात के फायदे Dann schreibt eine andere Frau, हैं, जिस तरह हमारे पाकिस्तानी भाई dass sie, हैं और उनकी सारी और सब्र also erstmal herzliche Glückwünsche für die Veranstaltung der Jalsa und Gott sei Dank, der uns dazu befähigt hat, die Jalsa mitzuerleben. Bitte bitten Sie dafür, dass Gott uns dazu befähigt, Ihre Anweisungen zu befolgen und dass er auch unseren Kindern und Nachkommen dazu befähigt, so wie unsere pakistanischen Brüder Standhaftigkeit verliehen hat angesichts der Verfolgung. के आखिरी दिन के खिताब ने Beten Sie dafür, dass Gott auch den arabischen Ahmadis dies verleiht hat. So sagt, das ist ihre Demut. Ansonsten sind auch die arabischen Ahmadis sehr demütig und sehr standhaft und erdulden alle Formen von Verfolgung. इस्तेमाल पर अल्लाह ताला की तजल्लियात जलवा Ein anderer schreibt, के आलिया नजर आते थे जिस दिन से जलसे में हाजिर हुआ हर तरफ und nach dieser Jalsa ist unser Glaube an Khatam al-Nabiyyin noch stärker geworden. Beten Sie dafür, dass Gott uns dazu befähigt, dass wir unserer Verantwortung gerecht werden. खुद संवार रहे थे Es अल्लाह ताला इस जलसे को sah so aus, dass Gottes Gesicht durch die Jalsa sichtbar geworden ist. के कबल अजीम Und जलसे के बारे überall hat man फिर वो दिन आया जब मैं खुदा के फजल से हकीकत और महदी पहुंच गया die Engel Gottes gesehen, die alles geleitet haben. Möge Allah diese Jalsa zur Rechtleitung für viele Menschen machen. और मुझे छोटे बच्चों की वजह से बच्चों वाली और Noch मखसूस खेमे eine Frau, लेकिन वहाँ die schreibt, ich hatte früher nur होकर टीवी पर बैठ von der Jalsa gehört, aber diesmal hat Gott mich dazu befähigt, selber persönlich teilzunehmen. उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि मैंने जमात से Ich konnte bei dem internationalen Bett nicht selber dabei sein, weil ich wegen den kleinen Kindern nicht an diesem Ort sein durfte und mein Mann hat nicht die Karte dafür erhalten. कि आपने हमें Aber ich habe die ganze Zeit für sie Dua gemacht, also für Huzur. हर काम करने वाले की Und, चेहरे की मुस्कुराहट से उनके und es wurde mir bewusst, dass मेहमान man dem Nizam Jamaat gegenüber Gehorsamkeit gelernt hat und ohne auch nur ein Wort zu sagen, habe ich gemäß den Anweisungen mich verhalten und bin dorthin gegangen, wo ich अता हो begleitet wurde oder wo mir gesagt wurde, dass ich hingehen soll. एक दफा देख लिया Und ich habe gesehen, dass die Leute mit den Gästen so umgegangen sind, als ob sie ihre Familienmitglieder sind. दुआ है कि अल्लाह Meine Kinder waren mit meinem Mann मुनक़िद हों और und haben die Slogans ausgerufen. Beten Sie dafür, dass wir auch nächstes Jahr dabei sind. Wir können uns dies nicht mehr काफ़ी लोग यहाँ आए हुए थे जलसे में शामिल हुए 30 से ज़्यादा leisten, dass wir nicht bei der Jalsa anwesend sind. Ein anderer schreibt, beten Sie dafür, dass Gott die Jamaat dazu befähigt, dass die Jalsas in Mekka und Medina stattfinden und dass wir von dort aus internationales Bett sehen. और खिलाफत से वाबस्ते Also das sind einige Eindrücke जज्बात से इतने मगलूब und diesmal waren auch viele Ahmadis aus Amerika auch hier anwesend. Über 3000 waren es diesmal. Und während der Mulakats waren auch sie sehr dankbar Gott gegenüber und की मोहब्बत के असूल के लिए sie haben ihre दिलों में Emotionen, was diese Dankbarkeit Gott gegenüber betrifft und was ihre Verbundenheit mit Khilafat betrifft, habe ich gesehen, ihre Liebe zu Gott, zu Khilafat, zu Hazrat Masih Islam, zu dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war sichtbar. जलसे में शामिल हुए Und dies alles nur um Gottes Liebe willen war in ihnen vorhanden. Möge Allah sie in ihrem Glauben verstärken, zunehmen lassen. एमटीए ने दुनिया अहमदियत को एक करने और जलसों
Jalsa hat in diesen amerikanischen Ahmadis oder arabischen Ahmadis oder sonst in anderen Ahmadis die Änderungen, die stattgefunden haben, dass dies zu Nähe Gottes führt. Wie ich bereits gesagt habe, MTA hat hierbei eine große Rolle gespielt, dass die Jamaat einig wird, eins wird. Und deshalb ist die ganze Welt auch MTA gegenüber sehr dankbar. Während der Pausen hat man auf MTA verschiedene Programme gesehen und als Moderatoren hat man neue junge Leute gesehen, neue Gesichter gesehen. Unsere Programme sind und sollen einfach sein. Bei anderen Kanälen ist es so, dass diejenigen, die als Moderatoren kommen, dass sie vor der Aufnahme ein Make-up haben und dass sie dann auch künstlich und sprechen und dies alles ist bei MTA nicht der Fall. Unsere Moderatoren und auch unsere Teilnehmer sind alle einfache Menschen ohne viele oder Künstlichkeit. Möge Allah sie alle belohnen, alle, die die Programme gemacht haben, präsentiert haben, moderiert haben, vorbereitet haben. Gott möge sie alle reichlich belohnen. Ich möchte von mir aus und von seitens der weltweiten Jamaat Dankbarkeit zum Ausdruck bringen. Und jedes Mal, wenn ein gläubiger Mensch etwas an Lob hört, so soll seine Reaktion so sein, dass er noch mehr Demut zeigt und diese Mitarbeiter sollen auch noch mehr Demut zeigen und sich vor Gott verneigen. Dann wird Gott ihre Fähigkeiten vermehren und verbessern. Alle Mitarbeiter leisten ihre Dienste überall in der Jalsa auf die beste Weise. Auch diesmal haben Waqfine Mitarbeiter wichtige Posten begleitet, Aufgaben gehabt und sie haben ihre Dienste geleistet und ich habe von seitens ihrer Shoba gute Berichte erhalten. Möge Allah sie alle dazu befähigen, mit der gleichen auf der gleichen Art und Weise ihre Arbeit fortzusetzen. Nach der Jalsa Deutschland hat mir jemand geschrieben, dass in Lajna, bei der Lajna-Seite in Deutschland, ohne dass man Leute, den Lajnat gesagt hat, dass sie still sein sollen, sind sie still gewesen und etwas Ähnliches habe ich aus USA erhalten und diese Frau hat gesagt, dass sie beobachtet hat, dass nicht wie in Großbritannien den Frauen immer gesagt wird, dass sie still sein sollen, sondern dass sie von sich aus ruhig waren und diszipliniert waren und das sollte auch in Großbritannien der Fall sein. Ich habe die Briefe gesehen, aber nicht sehr Aufmerksamkeit geschenkt, weil ich wusste, dass sie
dass sie, was die Lajna UK betrifft, zu sehr kritisiert haben. Aber ich war froh darüber, dass zumindest während meiner Rede habe ich keine Frau in Jalsa UK gesehen, die solch eine Anzeige erhoben hätte, und dass alle Frauen sehr aufmerksam und still meine Rede verfolgt haben. Und ich habe erfahren, dass auch im Allgemeinen, auch sonst, die Frauen auf der die Frauen auf der Frauenseite bei der Jalsas sehr ruhig die Reden verfolgt haben. Und in dieser Hinsicht die Frauen, die an der Jalsa teilgenommen haben, ihnen gegenüber sollte man auch dankbar sein. Und auch die Teilnehmerinnen sollen ihre Dankbarkeit zeigen, indem sie in Zukunft noch mehr Disziplin zeigen und versuchen, die Segnungen Gottes hier zu sammeln, und dass sie ihre Häuser gemäß den Anweisungen Allahs und des heiligen Propheten sallam gestalten, weil das ist die Verantwortung der Frauen und das ist, was sie zu dankbaren Menschen machen wird. Ein Nicht-Ahmadi hat geschrieben, er kam aus Schweden. Er war ehemaliger Bürgermeister von Kalmar. Er sagte mir, dass er die ganze Jalsa Salana von oben aus einem Höhenpunkt aus beobachtet hat. Und der Jalsa-Mitarbeiter hat ihm gesagt, dass wir in 2 Wochen das alles hier errichtet haben und nach einer Woche werden wir das hier wieder abbauen und es wird nur noch hier die Grundfläche, Boden wird sein. Und er wurde dabei sehr emotional. Und es ist unsere Aufgabe, dass wir nur so lange und in dem Maße uns hier versammeln können, wie es uns erlaubt ist. Und danach wird alles abgebaut. Und die Mitarbeiter arbeiten hierbei mit und leisten große Dienste, dass sie alles aufbauen und nachher wieder abbauen. Möge Gott sie alle belohnen. Unter den Teilnehmern die Dankbarkeit der Teilnehmer ist, dass Gott, dass ihnen bewusst wird, dass Gott sie dazu befähigt hat, teilzunehmen in der Jalsa Salana, und sie sollen auch den Mitarbeitern der Jalsa gegenüber dankbar sein, dass sie für sie dies alles organisiert haben, und auch die Mitarbeiter und Organisatoren sollen Dankbarkeit sein, dass Gott ihnen dazu befähigt hat, diese Dienste zu leisten. Und der Zweck all dieser Menschen sollte sein, dass wir zusammen und gemeinsam Dienste an Islam leisten, und Gott möge uns alle dazu befähigen, dass wir dies verstehen und dass wir uns immer ihm gegenüber uns verneigen, und dass unser Ziel immer seine Zufriedenheit ist, dass wir als wahrhaftige Muslime und Ahmadis sterben. Nur dann können wir behaupten, dass wir in der Gemeinde des
Imam der Zeit sind. चाहता है Hazrat Masih Islam sagt, क्योंकि जो इस सिलसिले के der जरिए से इसलिए Schutz des Islam und seine Wahrheit zu zeigen, जैसा कि शुरू में मैंने कहा था ist das Wichtigste, dass ihr euch selbst als wahrhaftige Muslime verhält. Und zweitens, dass ihr die Wahrheit des Islams in der Welt verbreitet. Dann sagt er an einer anderen Stelle, Gott möchte durch diese Gemeinde den wahren Islam zeigen. Also, wie ich am Anfang gesagt habe, der Sinn und الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر